50 German Nouns Porzellan Trophäe Triumph Besitz Besitzanspruch Bedingung Handlungsspielraum Erwägung Existenzberechtigung Verfall Gewissheit Besiegelung Manifestation Egalwerdung Entfremdung Hinnahme Demut Sühne Gnade Anfall Ohnmacht Fallhöhe Abmahnung Duldung Vereinigung Routine Plage Schmerzgrenze Ersatzhandlung Maskottchen Desillusion Debakel Rückzug Aufgabe Aufgabe Abrechnung Zahltag Vergeltung Evakuation Enteignung Demontage Auslöschung Auslöschung Massaker Finale Desaster Kapitulation Sünde Sünde Buße Schande Ruin Applaus Hinnahme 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 Hinnahme